Stellen Sie sich enge Gassen in alten italienischen Städtchen vor, den Duft von frisch gebrühtem Espresso und die Sonne, die auf den terrakottafarbenen Dächern spielt. Italien ist nicht nur ein Reiseziel für Touristen, sondern ein Land mit einer reichen Kultur, köstlicher Küche und einem besonderen Lebensstil, den viele Menschen zu ihrem neuen Zuhause machen möchten. Der Traum von ruhigen Abenden auf der Piazza, inspirierenden Spaziergängen an der Uferpromenade und lebhaften Gesprächen unter dem italienischen Himmel treibt viele dazu, den Schritt eines Umzugs zu wagen. Doch sollte man wirklich alles hinter sich lassen und sofort umziehen? Auf dem Weg zu diesem Traum erwarten Sie Herausforderungen und viele Feinheiten. Ein neues Land bedeutet nicht nur Romantik, sondern auch viele Fragen zu Aufenthaltsgenehmigungen, Steuern, Lebenshaltungskosten und der Anpassung an neue Regeln. Wie verliert man sich nicht im komplexen bürokratischen System und was erwartet Sie jenseits der Postkartenidylle? Wir erklären Ihnen alle wichtigen Punkte, damit Sie auf diesen entscheidenden Schritt gut vorbereitet sind. Und hier ist die wichtigste Frage, die sich jeder stellt, der von Italien träumt. Kann dieses Land wirklich Ihr Zuhause werden oder wird der Traum an der Realität zerbrechen? Lassen Sie uns gemeinsam herausfinden, wie das Leben und der Umzug nach Italien heute tatsächlich aussehen. Italien ist ein Land der unglaublichen Kontraste. Stellen Sie sich den Norden vor mit seinen modernen Metropolen, in denen Wirtschaft und Technologie florieren. Hier finden Sie Städte wie Mailand und Turin, in denen ein hoher Lebensstandard mit einem dynamischen Rhythmus und einer teuren Infrastruktur einhergeht. Das Klima ist gemäßigt, die Winter können kühl sein, die Sommer warm, ideale Bedingungen für ein angenehmes Leben. Allerdings sollten Sie wissen, dass die Kosten für Wohnen und Lebensmittel hier über dem Landesdurchschnitt liegen. Wenn Sie ins Zentrum Italiens ziehen, befinden Sie sich im Herzen von Kultur und Geschichte. Städte wie Rom und Florenz sind tief verwurzelt im Erbe der Antike und der Renaissance, während die malerischen Landschaften der Toskana eine besondere Atmosphäre der Ruhe und Inspiration schaffen. Das Klima ist hier mild und ausgeglichen und das Lebenstempo etwas entspannter als im Norden. Zentralitalien ist ideal für alle, die Kunst, Traditionen und kulinarische Entdeckungen schätzen. Der Süden und die Inseln Italiens sind eine völlig andere Welt. Hier ist das Leben offen und herzlich, geprägt von strahlender Sonne und sanften Meeresbrisen. Die Preise für Wohnen und Lebensmittel sind deutlich niedriger, was diese Regionen besonders attraktiv für Menschen macht, die einen erschwinglicheren Lebensstil suchen. Allerdings gibt es hier weniger Arbeitsmöglichkeiten und die wirtschaftliche Aktivität ist nicht so stark entwickelt wie im Norden oder Zentrum. Das Klima ist überwiegend warm, heiße Sommer, milde Winter. In manchen Gegenden sorgt jedoch eine hohe Luftfeuchtigkeit dafür, dass man bei der Auswahl von Haushaltsgeräten und Möbeln besonders achten muss, da dies den Alltag beeinflusst. Die Wahl der Stadt ist ein entscheidender Schritt. Mailand, die Stadt der Mode und des Business, dynamisch und voller Ereignisse. Rom, die Hauptstadt, wo Geschichte und Moderne harmonisch aufeinandertreffen. Florenz, ein Juwel der Kunst, Bologna, ein kulturelles und studentisches Zentrum. Kleine Städte und Dörfer wiederum bieten ein ruhigeres Leben fernab vom Trubel und ermöglichen ein tiefes Eintauchen in die authentische Atmosphäre Italiens. Bei der ersten Begegnung mit dem Land erleben viele gemischte Gefühle. Einerseits werden sie von der Schönheit der Straßen, der reichen Architektur und der Herzlichkeit der Menschen umhüllt. Andererseits stoßen sie auf Herausforderungen wie die langsame Bürokratie und die gemächlichen staatlichen Prozesse, die oft viel Geduld erfordern. Um sich wohl und sicher zu fühlen, sind Italienischkenntnisse fast unumgänglich. Ohne Sprache wird es schwierig, Alltagsfragen zu lösen und in der Gesellschaft Fuß zu fassen. Stellen Sie sich also vor, Sie sind hier, umgeben von all dieser malerischen Schönheit und den unvorhersehbaren Herausforderungen. Kann Italien für Sie wirklich ein Zuhause werden? Das hängt stark davon ab, welche Region Sie wählen,
wie anpassungsfähig sie sind und wie sehr sie bereit sind, die Besonderheiten des Lebens hier zu akzeptieren. Ein Umzug nach Italien ist eine Art Trilogie von Schritten, die aufeinander folgen. Nationales Visum, befristete Aufenthaltserlaubnis, dauerhafte Aufenthaltserlaubnis und schließlich die Staatsbürgerschaft. Schauen wir uns diese Schritte genauer an, um ein klares Bild des gesamten Prozesses zu bekommen. Alles beginnt mit dem nationalen Visum der Kategorie D. Dies ist der erste und wichtigste Schritt, Ihr Schlüssel für einen legalen Langzeitaufenthalt. Ohne dieses Visum ist ein Umzug nicht möglich. Das Visum der Kategorie D wird basierend auf dem Zweck Ihres Aufenthalts ausgestellt: Studium, Arbeit, Geschäft, Familienzusammenführung, Investitionen und so weiter. Um dieses Visum zu erhalten, müssen Sie eine Unterkunft in Italien nachweisen, entweder durch einen Mietvertrag oder einen Eigentumsnachweis. Eine stabile Einkommensquelle ist ebenfalls Pflicht, damit Sie Ihren Lebensunterhalt sichern können. Außerdem wird eine Krankenversicherung benötigt, die den gesamten Aufenthaltszeitraum abdeckt. Zusätzlich verlangt man ein Führungszeugnis aus Ihrem Heimatland oder dem Land, in dem Sie zuletzt gewohnt haben. All diese Dokumente sind Ihre Eintrittskarte in die Welt Italiens. Nach der Erteilung des Visums und der Ankunft im Land müssen Sie einen Antrag auf eine befristete Aufenthaltserlaubnis, Permesso di Soggiorno, stellen. Dieser Status gibt Ihnen das Recht, legal in Italien zu leben, zu arbeiten, zu studieren, ein Unternehmen zu führen und soziale Leistungen in Anspruch zu nehmen. Die Aufenthaltserlaubnis kann aus verschiedenen Gründen erteilt werden, wobei jede Kategorie ihre eigenen Besonderheiten hat. Wenn es um Arbeit geht, gilt für Ausländer ein Quotensystem. Die Regierung legt jedes Jahr eine Liste der gefragten Berufe sowie die Anzahl der für Migranten verfügbaren Arbeitsplätze fest. Die meisten Arbeitsvisa werden Personen erteilt, die einen Arbeitsvertrag mit einem italienischen Unternehmen abgeschlossen haben. Eine besonders wichtige Kategorie sind hochqualifizierte Fachkräfte, Führungskräfte und wissenschaftliche Mitarbeiter. Ihr Gehalt muss mindestens einem festgelegten Mindestbetrag entsprechen, in der Regel etwa 32.000 € pro Jahr. Für Unternehmer und Selbstständige gibt es eine separate Kategorie der Aufenthaltserlaubnis. Hier müssen Sie ein Unternehmen gründen oder Miteigentümer eines bestehenden Unternehmens werden und einen detaillierten Businessplan vorlegen. Neben dem Nachweis der finanziellen Stabilität ist es wichtig zu zeigen, dass das Unternehmen Gewinn abwerfen und sich entwickeln wird. Eine studentische Aufenthaltserlaubnis wird für die Dauer des Studiums an italienischen Universitäten oder Sprachschulen erteilt. Man muss an einer Bildungseinrichtung aufgenommen werden und die Bezahlung der Studiengebühren nachweisen. Es ist jedoch wichtig zu wissen, dass diese Art der Aufenthaltserlaubnis die Möglichkeiten der Arbeit stark einschränkt und nicht immer als Grundlage für die spätere Beantragung einer dauerhaften Aufenthaltserlaubnis geeignet ist. Es gibt außerdem ein Programm für finanziell unabhängige Personen, Menschen, die in Italien leben können, ohne dort arbeiten zu müssen. Diese Aufenthaltserlaubnis heißt Residenza elettiva. Sie wird erteilt, wenn ein passives Einkommen von mindestens 31.000 € pro Jahr nachgewiesen werden kann. Dieses Einkommen kann aus einer Rente, Mieteinnahmen, Dividenden oder anderen regelmäßigen Zahlungen stammen. Mit diesem Status darf man in Italien nicht arbeiten, aber man kann dort wohnen, reisen und grundlegende Bürgerrechte wahrnehmen. Eine besondere Kategorie ist das sogenannte Goldene Visum, das Investorenvisum. Um es zu erhalten, muss man eine erhebliche Summe in die italienische Wirtschaft investieren. Mindestens 250.000 € in ein Start-up, 500.000 € in ein bestehendes Unternehmen oder 2 Millionen € in Staatsanleihen. Dieses Visum ermöglicht nicht nur dem Investor selbst, sondern auch seinen Familienmitgliedern den Zugang zu einer Aufenthaltserlaubnis. Nachdem sie mindestens 5 Jahre lang mit einer Aufenthaltserlaubnis in Italien gelebt haben, können sie einen Antrag auf eine unbefristete Aufenthaltserlaubnis Permesso di Soggiorno UE per Soggiornanti di lungo periodo stellen.
Dieser Status muss nicht jährlich verlängert werden und verleiht fast alle Rechte eines italienischen Bürgers, mit Ausnahme des Wahlrechts. Für den Erhalt dieser Erlaubnis müssen Sie Grundkenntnisse der italienischen Sprache auf dem Niveau A2 nachweisen, die Sie durch Kurse oder im Selbststudium erwerben können. Außerdem müssen Sie nachweisen, dass Ihr Einkommen regelmäßig und nicht unter dem sozialen Mindeststandard liegt, dass Sie über Wohnraum verfügen, sei es gemietet oder im Eigentum, und dass Sie keine Vorstrafen haben. Mit einer unbefristeten Aufenthaltserlaubnis können Sie frei in Italien leben und arbeiten sowie innerhalb Europas reisen. Es gibt strenge Regeln bezüglich der Zeit, die Sie außerhalb Italiens verbringen dürfen. Während des 5-jährigen Zeitraums dürfen Sie Italien nicht länger als 6 Monate am Stück oder insgesamt mehr als 10 Monate verlassen. Die letzte Stufe ist die Staatsbürgerschaft. In der Regel können Sie nach 10 Jahren legalen Aufenthalts mit einer unbefristeten Aufenthaltserlaubnis den Antrag darauf stellen. Dafür müssen Sie die italienische Sprache auf dem Niveau B1 beherrschen, ein mittleres Niveau, das es Ihnen ermöglicht, sich fließend zu unterhalten und die Kultur des Landes zu verstehen. Es gibt jedoch auch beschleunigte Wege. Zum Beispiel verkürzt eine Ehe mit einem italienischen Staatsbürger die Wartezeit. Auch Personen mit italienischen Wurzeln oder anerkannte Flüchtlinge können schneller die Staatsbürgerschaft erhalten. Für Kurzaufenthalte gibt es das Touristenvisum der Kategorie C, das einen Aufenthalt von bis zu 90 Tagen innerhalb eines Zeitraums von 180 Tagen erlaubt. Dieses Visum eignet sich für Reisen oder kurzfristige Geschäftsbesuche, jedoch nicht zum Wohnen oder Arbeiten. Im Gegensatz dazu ist das Visum der Kategorie D ein nationales Visum, das für einen langfristigen Aufenthalt gedacht ist und den Weg zur Aufenthaltserlaubnis eröffnet. Somit besteht das italienische Einwanderungssystem aus mehreren aufeinanderfolgenden Schritten, von denen jeder eigene Anforderungen, Verfahren und Fristen hat. Es ist wichtig, den richtigen Aufenthaltsgrund sorgfältig zu wählen und daran zu denken, dass der Erfolg stark von der richtigen Vorbereitung der Dokumente und der Einhaltung aller Aufenthaltsregeln in diesem faszinierenden Land abhängt. Das Leben in Italien bedeutet nicht nur Kultur und Natur zu genießen, sondern bringt auch ganz konkrete Ausgaben mit sich, die bei der Planung des Umzuges unbedingt berücksichtigt werden sollten. Werfen wir einen genaueren Blick auf die wichtigsten Budgetposten. Der wohl größte Kostenfaktor ist die Wohnung. In Großstädten wie Mailand oder Rom kostet die Miete für ein Studioapartment zwischen 800 und 1.200 Euro pro Monat. Eine 2-Zimmer-Wohnung liegt ungefähr zwischen 1.200 und 1.800 Euro. In kleinen Städten und südlichen Regionen sind die Preise deutlich niedriger. Ein Studio kann hier etwa 400 bis 600 Euro kosten, während eine 2-Zimmer-Wohnung zwischen 700 und 1.000 Euro liegt. Zusätzlich müssen die Nebenkosten berücksichtigt werden: Strom, Wasser, Gas, Müllabfuhr und Internet. Diese belaufen sich im Durchschnitt auf 150 bis 250 Euro pro Monat. Eigentümer von Immobilien zahlen außerdem jährlich eine Immobiliensteuer, die je nach Region und Wert der Wohnung variiert und im Durchschnitt etwa 300 bis 600 Euro pro Jahr beträgt. Lebensmittel können sowohl in Supermärkten als auch auf Märkten eingekauft werden. Märkte bieten in der Regel frisches Gemüse, Obst und Fleisch zu günstigeren Preisen, während Supermärkte bequemer für den Kauf von Milchprodukten, Brot und Tiefkühlwaren sind. Der durchschnittliche monatliche Lebensmittelbedarf beträgt für eine Person etwa 250 bis 300 Euro. Für Paare liegt er meist zwischen 450 und 600 Euro, für eine Familie mit 3 bis 4 Personen bei 800 bis 1000 Euro pro Monat. Transport spielt eine wichtige Rolle im Alltag. In Städten gibt es ein gut ausgebautes öffentliches Verkehrsnetz mit Bussen, U-Bahnen und Straßenbahnen. Ein Einzelfahrschein kostet etwa 1,50 Euro bis 2 Euro, während eine Monatskarte im Durchschnitt 35 bis 50 Euro kostet. Damit sind die öffentlichen Verkehrsmittel für die meisten Einwohner erschwinglich.
Wer ein eigenes Auto bevorzugt, muss mit zusätzlichen Ausgaben rechnen. Benzin kostet etwa 1,80 Euro pro Liter. Dazu kommen Versicherung, Wartung und jährliche Kfz-Steuern. Die Höhe der Steuer hängt vom Hubraum und dem Alter des Autos ab und bewegt sich zwischen 150 und 500 Euro pro Jahr. Das Gesundheitssystem in Italien gehört zu den besten in Europa. Es ist in einen staatlichen und einen privaten Sektor unterteilt. Die staatliche Versorgung ist für Einwohner kostenlos oder sehr günstig und deckt grundlegende sowie Notfalldienste ab. Um darauf zugreifen zu können, ist eine Registrierung im regionalen Gesundheitssystem erforderlich. Private Kliniken bieten mehr Komfort und kürzere Wartezeiten, können ohne Versicherung jedoch teuer werden. Eine Krankenversicherung für Ausländer mit Aufenthaltserlaubnis kostet im Durchschnitt 50 bis 100 Euro pro Monat, abhängig vom gewählten Tarif. Viele Interessenten denken auch über den Kauf von Immobilien in Italien nach. Ausländer dürfen ohne Aufenthaltserlaubnis Eigentum erwerben, dies ist gesetzlich nicht verboten. Beim Kauf fallen zusätzliche Kosten an. Grunderwerbssteuer, meist 2-9% des Kaufpreises, abhängig davon, ob es sich um die erste Immobilie handelt und in welcher Region sie liegt. Notarkosten, 1-2%, sowie Registrierungsgebühren. Immobilien werden oft als Teil einer Einwanderungsstrategie betrachtet. Sie dienen nicht nur als Wohnsitz, sondern auch als Investition, die die Chancen auf eine Aufenthaltserlaubnis oder eine unbefristete Aufenthaltserlaubnis erhöhen und gleichzeitig Stabilität bieten kann. Zusammenfassend lässt sich sagen, dass es deutliche Unterschiede zwischen dem Norden und dem Süden Italiens gibt. Der Norden ist in allen Bereichen teurer: Wohnen, Lebensmittel, Dienstleistungen. Gleichzeitig sind hier die Gehälter höher und die Zahl der Arbeitsplätze größer. Der Süden hingegen lockt mit günstigeren Preisen und einem warmen Klima, doch die Wirtschaft ist dort weniger entwickelt und es gibt weniger Jobangebote. Insgesamt liegt Italien preislich zwischen den teuren und den mäßig erschwinglichen europäischen Ländern. Das individuelle Budget hängt stark von der gewählten Region und dem gewünschten Lebensstil ab. Daher ist es wichtig, bei der Entscheidung über einen Umzug nicht nur die Attraktivität des Ortes zu berücksichtigen, sondern auch die tatsächlichen Ausgaben, die jeden Monat in diesem lebendigen und vielfältigen Land auf Sie zukommen. Italien ist ein Land mit einem komplexen und gut ausgebauten Steuersystem, das das Leben, die Arbeit und das Geschäft eines jeden beeinflusst, der sich entscheidet, sein Schicksal mit diesem Land zu verbinden. Schauen wir uns die wichtigsten Punkte an, damit Sie verstehen, was Sie erwartet und wie Sie sich vorbereiten können. Beginnen wir mit den Steuern. Die Einkommensteuer in Italien ist progressiv, das bedeutet, dass der Steuersatz mit der Höhe des Einkommens steigt. Bei niedrigen Einkommen beginnt der Satz bei etwa 23%, während er bei sehr hohen Einkommen bis zu 43% erreichen kann. Personen, die als Steuerresidenten gelten, werden auf ihr weltweites Einkommen besteuert, einschließlich Einkünften aus dem Ausland, es sei denn, sie können nachweisen, dass sie in einem anderen Land steuerlich ansässig sind. Nichtresidenten zahlen Steuern nur auf Einkünfte, die in Italien erzielt werden. Neben der Einkommensteuer gibt es auch eine Immobiliensteuer, deren Höhe je nach Region und Immobilienwert variiert, sowie eine Steuer auf die Vermietung von Immobilien. Dies ist besonders wichtig, wenn Sie planen, in Immobilien zu investieren oder diese zu vermieten. Was den Arbeitsmarkt betrifft, so sind im Jahr 2025 besonders Fachkräfte aus der IT-Branche, Ingenieurwesen und Technik, medizinisches Personal, Lehrer sowie qualifizierte Handwerker gefragt. Einen gesetzlich festgelegten Mindestlohn gibt es nicht, doch das durchschnittliche Nettogehalt liegt bei etwa 1.500 bis 1.800 Euro pro Monat nach Steuern. In den nördlichen Regionen sind die Gehälter in der Regel höher als im Süden. Der Arbeitsmarkt ist recht wettbewerbsintensiv und für Ausländer erhöhen gute Italienischkenntnisse die Erfolgschancen erheblich. Ein offiziell unterzeichneter Arbeitsvertrag ist entscheidend, da er die Grundlage für den Erhalt eines Arbeitsvisums und einer Aufenthaltserlaubnis bildet.
Für diejenigen, die ein eigenes Unternehmen gründen möchten, bietet Italien viele Möglichkeiten, allerdings erfordert der Prozess eine sorgfältige Vorbereitung. Ausländer können ein Unternehmen registrieren, wobei meist die Gesellschaft mit beschränkter Haftung SRL oder ein Einzelunternehmen gewählt wird. Ein Businessplan und der Nachweis finanzieller Mittel sind notwendig. Die Mindestinvestitionen hängen vom Tätigkeitsfeld ab, beginnen aber im Durchschnitt bei etwa 10.000 €. Am einfachsten ist der Start in den Bereichen Dienstleistungen, IT, Tourismus und Gastronomie. Für einen erfolgreichen Start sind Kenntnisse des lokalen Marktes, ein gutes Verständnis der gesetzlichen und steuerlichen Regelungen sowie ein Netzwerk aus professionellen Kontakten und Beratern unverzichtbar. Italien ist also ein Land, in dem das Steuer- und Arbeitsrecht transparent ist, aber einen verantwortungsvollen Umgang und gute Vorbereitung erfordert. Mit der richtigen Planung und einem klaren Verständnis des Marktes lassen sich viele Schwierigkeiten vermeiden, sodass sowohl das Leben als auch das Geschäft hier erfolgreich und angenehm gestaltet werden können. Italien ist ein Land mit reicher Geschichte und einer Vielzahl an Städten. Doch wie in jedem anderen Land kann sich das Sicherheitsniveau je nach Region stark unterscheiden. Beginnen wir mit einem Überblick. In großen Städten wie Mailand, Rom oder Florenz herrscht größtenteils Ordnung. Allerdings sollte man in touristischen Gegenden und in öffentlichen Verkehrsmitteln besonders aufmerksam sein, da Taschendiebstähle dort häufiger vorkommen. Kleinere Städte und Dörfer sind oft ruhiger, mit enger verbundenen Gemeinschaften und einem insgesamt niedrigeren Kriminalitätsniveau. Der Süden Italiens ist ein besonderer Fall. In einigen Regionen Süditaliens sind noch mafiöse Strukturen aktiv, was bestimmte Risiken birgt, insbesondere für Neulinge. Es ist jedoch wichtig zu verstehen, dass diese Probleme die Mehrheit der Einwohner und Touristen nicht direkt betreffen, solange man einfache Sicherheitsregeln beachtet und jegliche Konflikte mit der organisierten Kriminalität meidet. Zu den wichtigsten Risiken für Auswanderer zählen Taschendiebstähle, die am häufigsten an belebten Orten, Bahnhöfen und Märkten vorkommen. Ein weiteres verbreitetes Problem sind Betrugsfälle im Immobilienbereich, bei denen unzuverlässige Vermieter Verträge anbieten, die keinen vollständigen Schutz bieten oder Vorauszahlungen ohne offizielle Dokumentation verlangen. Daher ist es äußerst wichtig, alle Unterlagen sorgfältig zu prüfen und nur mit offiziellen Agenturen oder vertrauenswürdigen Personen zusammenzuarbeiten. Illegale Beschäftigung ist ebenfalls ein Risiko, vor allem für diejenigen, die bei der Dokumentation sparen möchten. Wer ohne Arbeitserlaubnis arbeitet, kann ernsthafte rechtliche Probleme bekommen, was nicht nur das Visum, sondern auch die Möglichkeit eines weiteren legalen Aufenthalts gefährdet. Um sich wohl und sicher zu fühlen, wird Auswanderern empfohlen, gute Wohngegenden zu wählen, die sich oft in zentralen oder prestigeträchtigen Teilen der Stadt befinden. Diese Viertel verfügen in der Regel über eine gut ausgebaute Infrastruktur, eine niedrige Kriminalitätsrate und viele Grünflächen. In Mailand gehören dazu zum Beispiel die Viertel Porta Vecchia und Brera, in Rom Trastevere und Prati, in Florenz das Stadtzentrum und San Niccolò. Das Leben in solchen Gegenden erhöht nicht nur die Sicherheit, sondern erleichtert auch die Eingewöhnung, den Aufbau sozialer Kontakte und den Zugang zu Dienstleistungen. Fazit: Italien ist ein insgesamt sicheres Land für Auswanderer, wenn man mit Bedacht vorgeht, die richtigen Viertel auswählt und grundlegende Vorsichtsmaßnahmen beachtet. So kann sich der Zauber des Lebens in diesem Land in seiner ganzen Fülle entfalten, während unangenehme Situationen weit entfernt bleiben. Die Italiener sind ein sehr emotionales und offenes Volk. Ihre Mentalität basiert auf engen familiären Bindungen, Respekt vor Traditionen und einer tiefen Liebe zum Leben. Die Familie spielt eine zentrale Rolle. Man trifft sich gerne, feiert gemeinsam Feste und teilt Freude sowie Schwierigkeiten miteinander. Dies verleiht dem Land eine besondere Wärme und Herzlichkeit, die man im Umgang mit den Einheimischen sofort spürt.
Die Einstellung gegenüber Ausländern kann jedoch je nach Region deutlich variieren. Im Norden Italiens sind die Menschen eher zurückhaltend und vorsichtig, vor allem in großen Städten mit einer starken Wirtschaft. Zuwanderer werden hier für Fleiß und Professionalität geschätzt, doch es kann schwieriger sein, tiefere persönliche Bindungen aufzubauen. Im Süden hingegen ist die Atmosphäre wärmer und offener. Die Menschen sind gastfreundlicher und treten gerne in Kontakt. Das hängt sowohl mit den Traditionen als auch mit der geringeren Bevölkerungsdichte zusammen, wo sich viele untereinander kennen und schätzen. Um sich schneller einzuleben und wirklich dazuzugehören, ist die italienische Sprache nicht nur ein nützliches Werkzeug, sondern eine entscheidende Voraussetzung. Sprachkenntnisse öffnen Türen zum sozialen Leben, helfen, Freundschaften zu schließen und alltägliche Probleme stressfrei zu bewältigen. Viele Auswanderer berichten, dass der Besuch von Sprachkursen, die Teilnahme an lokalen Veranstaltungen und der aktive Austausch mit Nachbarn den Integrationsprozess erheblich beschleunigen. Je mehr man sich über die Sprache der Kultur annähert, desto leichter fällt es, sich als Teil der Gesellschaft zu fühlen. Die Italiener sind also ein offenes Volk, doch entscheidend sind echtes Interesse am Land und der Wille, ihren Lebensstil zu verstehen. Dann finden Freundschaft und gegenseitiger Respekt trotz kleiner Barrieren schnell ihren Weg in die Herzen. Italienische Gastfreundschaft und eine reiche Kultur werden so zu treuen Begleitern auf dem Weg in ein neues Leben. Italien ist ein Land, das sich vom ersten Moment an in ihr Herz schleichen kann. Doch hinter seiner Schönheit verbergen sich viele Besonderheiten, die man beachten sollte, wenn man ernsthaft über einen Umzug nachdenkt. Hier sind Geduld, Aufmerksamkeit für Details und die Bereitschaft gefragt, Schritt für Schritt den Weg zu gehen, von den ersten Visumsformalitäten bis hin zu einem erfüllten Leben inmitten dieser einzigartigen Kultur. Jeder Tag hier ist erfüllt von einer besonderen Atmosphäre. Der Duft von frisch gebrühtem Kaffee am Morgen, das Läuten der Kirchenglocken in alten Städten, das geschäftige Treiben auf den Märkten, wo man Dutzende von Sprachen hören kann. Damit all das zu ihrem Alltag wird, braucht es jedoch mehr als nur Träume. Es erfordert entschlossenes Handeln. Vielleicht wird Italien genau der Ort, an dem Sie ein neues Kapitel Ihres Lebens aufschlagen. Und vielleicht ist dieses Video der erste Schritt zu Ihrem Traum, zu dem Zuhause, in dem Sie sich warm und geborgen fühlen werden. Wenn dieses Video für Sie hilfreich war, klicken Sie auf Gefällt mir, abonnieren Sie den Kanal und aktivieren Sie die Glocke, um keine neuen Folgen zu verpassen. Schreiben Sie außerdem in die Kommentare, ob Sie in Italien leben möchten oder vielleicht schon Erfahrungen mit dem Leben dort haben. Ihre Geschichten können anderen Menschen, die gerade über einen Umzug nachdenken, eine wertvolle Unterstützung und Orientierung sein. Und vergessen Sie nicht, dieses Video mit einem Freund zu teilen. Vielleicht hilft es ihm, einen wichtigen Schritt zu machen. Zum Schluss noch ein paar Worte von Herzen. Jeder von uns sucht einen Ort, an dem er sich zu Hause fühlt. Manchmal dauert diese Suche Jahre, manchmal ein ganzes Leben. Doch jeder Schritt und jede Entdeckung machen uns stärker. Ich wünsche Ihnen Mut, Inspiration und Frieden im Herzen, egal wo Sie sind und wohin Ihre Träume Sie führen. Bis zum nächsten Video. Und denken Sie daran, selbst die längste Reise beginnt mit einem einzigen Schritt. Vielleicht wartet genau dieser Schritt hier, auf unserem Kanal, auf Sie.